About you in the summer when you left, it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you. I'm so alone. I met you in the Ciao zusammen, René hier. Herzlich willkommen bei Unterwegs mit René. Ich habe eine Frage für euch. Was kommt bei euch besser an? Ein synthetisch gefotoshoppter Werbespot oder eine erfrischende, echte, authentische Geschichte? Stopp, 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 wir kürzen das ab. Ich wollte euch heute nämlich gar nicht allzu lange versäumen. Aber auch wenn wir die Episode jetzt ein bisschen kürzer gestalten, bedeutet das ja nicht, dass wir die Kulissen ein bisschen spannender machen können. So, besser. Es ist nämlich so, ich bin in den letzten Zügen für meinen nächsten Porträtfilm. Eine Geschichte von einem Ex-Army-Kämpfer, der jetzt in Las Vegas mit Fitness und Ernährung versucht, Leben zu retten, statt Leben zu nehmen. Gleichzeitig habe ich an einem Werbefilm für ein Yoga-Studio gebügelt. Mein Vorschlag war, dass wir ebenfalls einen Porträtfilm über die Besitzerin machen. Aber sie hat den Mut dazu nicht gehabt. Sie ist mit einem Text von einem Werbebüro dahergekommen und den hat sie dann auch versucht, auswendig abzureden. Blood sugar and balanced hormones, again, without relying on medications. And then being void of aches and pains and itises so you can enjoy what you do during your day. Jetzt zeigt meine Erfahrung aber, dass es heutzutage wichtiger ist denn je, den Mensch hinter dem Produkt zu zeigen. Wenn ihr mit mir einig seid, drückt doch auf den Like-Button. Dann kann ich das bei meinem nächsten Auftrag zu meinen Gunsten nutzen. Und jetzt freue ich mich aber, dass ich euch nächsten Freitag meinen nächsten Porträtfilm präsentieren kann. Und in der Zwischenzeit, wenn ihr es nicht schon gemacht habt, schaut auf alle Fälle noch meinen letzten Dogfilm. Ein Film über einen professionellen Hundewalker. Ich stelle den Link auf alle Fälle noch unten herstellen. Also, dranbleiben, bis zum nächsten Freitag. Tschüss.